Ludendorff, North Yankton, vor 9 Jahren. Get out of there! All right, everybody pays attention. No one gets hurt. Go! Open the door! They'll get worse than hurt! Hey! Hey! Ah! Come on! Ah, finally! Don't do anything! Let's go! Shut up! Shut the fuck up! Come on! In the back! Come on! Come on! Hands behind your back! Oh, come on, mister. We're giving you everything you want. Don't even think about it. I'll do it. Okay. Get in there. Sit tight. I'll handle the plastic. Don't blow yourself up. Pay attention. Well, let's go. Hey, los, aufstehen, right. In den Raum, los. You. Bewegt euch. In the back. Come on. Na los, rein da. We didn't do shit to you. Mach schon. All set. Phone it in. Benutze das Handy, um den Sprengstoff auszulösen. Kontakte? Na, rufen wir doch mal Zünden an. Mal sehen, wie es dem guten alten Zünden geht. Bam, scheint es dem zu gehen. Aber bam. Na dann. Zeig mir das Geld. Slow and steady. Oh, hallo, komm zu Papa ja, Geldscheine. Oh, da liegt ein ganzer Batzen. Ich würde sagen, das ist jetzt alles meins. Depends on how you look at it. We're done here, let's go. Okay. Come out, B! Give it up! Whoa, hey! I saw your face, I'll remember you! You forget a thousand things every day. How about you make sure this is one of them? I've seen his eyes. He's crazy. No one's crazy. Right thing. Charakter wechseln? Kein Problem. Oh, da sind wir vielleicht von der anderen Seite. Ey, die Waffe fallen lassen. Lass ihn los. Lass ihn los, Mann. Ah, shit. You didn't have to do that. Let's get going. There'll be time for grieving later. Yeah, you got that right. Verdammt, das sollte eigentlich keine Toten geben. Glaube ich. War bei der Einsatzbesprechung nicht dabei. I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves. Okay. Voll am Bracen sein, Alter. Oh, fuck, you hear that? Sirens. Fuck the cops. T, hit the shutter switch. What's this? Local resistance? It ain't supposed to go down like this. It never is. Come on. Oh, toll, da kommen gleich die Cops. You shouldn't have been a cop. I'm gonna die. I'm gonna die breathing right. We bring it to him. Boom! We're coming through. Damn! Blame the Brits who called you out here. Wir haben nur eine kleine Bank überfallen mit Sprengstoff und automatischen Gewehren. Was machen denn die ganzen Polizisten hier? Die übertreiben es doch voll. They answered the wrong call. Dumb fucking cops. What the fuck is this? Boah, wie viele sind denn das? Komm schon. Da kommt noch mehr. Verdammt. Den kommen wir mal ein bisschen entgegen. Wir sind ja sehr entgegenkommende Gangster. Wo ist denn unsere Fluchtroute? Sag mir das doch mal einer. Any more cops in this town? Bring them! This is fucked, man! The thing is blown! I got my share! It's still wide open! Cars up here! Let's go! Move! Come on! The kid might have failed! Wir müssen uns den Weg echt freischießen. Come on! Ich wage mal zu behaupten, Raubüberfälle auf Banken mit schwer bewaffnetem Rumgeballere danach sind schlecht für die Gesundheit. Ich hätte es lieber etwas ruhiger gehabt. Und noch mehr. Also, weil ist diese Stadt nicht bald leer mit von Polizisten? Also, dass keine mehr über sind? Ui, wartet auf mich. Ich will auch noch einsteigen. Du musst gut reden, du musst es ja nicht schießen.
fucking put that bitch's face against the glass. You see that? Yeah, you're a real stout. Oh, da verfolgen uns noch welche. Shit. Oh, Mist. Das war der Fahrer, der war wichtig. Kollateralschaden, würde ich sagen. So, dann treten wir selber mal ein bisschen aufs Holz, wa? Zum Hubschrauber, das gefällt mir, das ist eine gute Idee. Welchen Zug? Ich sehe gar keinen Zug. Coming our way! Be cool! They ain't made this car yet! Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it! Shit, shit, shit! Roadblock! Go right! Keep the train, man! Oh, Moment, ich wende kurz. Nicht weiter schießen. Oh, oh, das könnte knapp werden, das könnte knapp werden. Oh! Das ist sehr knapp geworden. Alle in Ordnung? Also gut, bis auf den Fahrer, aber den haben wir ja schon rausgeschmissen. Das ist das Auto, okay? Wir können diesen Weg zum Chopper gehen. Nein! Hey! Stick to the plan! Was? Stick to the fucking plan! Come on! Genau, wir haben einen Plan und bei dem bleiben wir. Der, der bis jetzt hervorragend funktioniert. Wo ist der Chopper? Fuck! Ich werde oh oh! Siehst du, er ist Brad, er hat einen Namen, jetzt kann er nicht mehr sterben. Oh. Out of here. Oh, Jesus. Key, you gotta get out of here. I'm gonna leave you, Mikey. No. God, I'm not gonna be fucking gonna bleed. Verschwinde, wir halten dich nur auf. No. Oh, da kommen noch mehr Cops. Fuck you, fuck you. Halte die Cops auf. Okay, kein Problem. Nichts leichter als das. Cops aufhalten. Komm schon, ihr wollt ein Stück von mir? Dann müsst ihr es aus mir rausholen. Einfach mit dem Scharfschützen hier meine Kollegen abknallen. Ich glaube, es hat. Als wären wir Verbrecher oder sowas. Oh, Moment, sind wir ja. Stimmt ja. Wir sind ja brutale Bankräuber und Mörder. Ah ja, gut, dann ist das, glaube ich, alles gerechtfertigt. Oh, da kommen ja noch mehr. Haben wir die Polizei des ganzen Staates zusammengerufen? Oh, gute Idee. Geisel nehmen. Würde ich auch machen. Der scheiß Helikopter, sag's mir. Los, Mann, lauf, lauf. Boah. Das war intens, würde ich behaupten. Aber ich würde vieles, wenn der Tag lang ist. Eine Beerdigung. Not always a good citizen. Michael Townley. He did not die a hero's death. Kein Heldentod, nein. Aber eine geile Schießerei. Was crucified with two thieves. So perhaps we should not judge. We are born of sin and we die in sin. And in this, Michael. Er lebt? Ich dachte, er ist tot. Wer liegt denn dann im Grab? Sein Hund? Ganz viele Meerschweinchen? Ein Bierfass? Grand Theft Auto 5. So fängt es also an. Ja, automatisch speichern, ja, bla bla, überspeichern. Your son, James. He's a good kid. He's a good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. Das klingt ganz gut. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed. And what about you? What about me? Hey.
I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores, smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked. Let it all out. Wie ruhig der ist. I think I just did. Oh. Well, I think that's all we have time for. Das waren schon 3 Minuten? Wow. Same time next week? I guess. Oh. I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it. Whatever you say, Doc. Whatever you say. Oh yeah, nicer Beat. Hab ich gerade nicer Beat gesagt? Weil nice ein schönes deutsches Wort ist. Wenn man das einfach mitdeklinieren kann? Egal. Ach, so ein Hotdog wäre jetzt auch nicht schlecht. Oder so ein geiles Strandhaus. Hätte ich Bock zu. Gotta be around here somewhere. Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production. Man, fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is? No, homie, I cannot. Man, won't you come on? Fuck. Actually, yeah. It's that house right there with the yellow stairs. Yeah. Good looking out, homie. Appreciate it. Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business. Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all? Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Whatever, homie. Yeah, homie, this is spitting out right here. Your boy Simeon wasn't bullshit. Man, get your ass in me. Bring your ass, fool. Always trying to boss somebody. Come on. Come on. Shit. Ja, ich bin noch hinter dir. Oh, ist das eine Katze? Hey, Kätzchen, komm mal her. Mach mal Katzendinge. Yeah. Sei mal Katzi. Du musst nicht weglaufen. Katz da rum, okay. Jetzt lauf bloß nicht in den Verkehr. Was hab ich gesagt, Katze? Lauf nicht in Verkehr. Oh, ich darf mir jetzt aussuchen. Boah, der rote sieht ganz nice aus. Da greife ich doch mal zu. Like that? Bobby Big Dick on a nigga, huh? For real, was? Homie? Damn, this motherfucker got Robo Roof and everything, nigga. He should have paid the Nizzo. Man, you gotta grind to keep that shit. Now it's back on us. Hell yeah, I wanna see what it do. Hey, hit me on the speakerphone, no? Most like that? For sure, homie. Du willst ein Rennen fahren? Moment. Radio, sag mal kurz tschüss. Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass. Langsam für mich? Übertreib's mal nicht. Ich rauche mich doch in der Pfeife. Hey, remember, we gotta be careful with these rides, homie. The Simeon ain't about to dock my peg in. Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with JB's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made. So him and Tanya can smoke crack in peace? Homie, I'm good. Crack rauchen, das geht? Ich meine, ich rauche natürlich kein Crack, warum sollte ich? Aber ich frage mich auch gerade, ob das so eine gute Idee ist mit den
wunderschönen Sportwagen hier so ein Straßenrennen zu fahren, wenn wir die Heil zurückgeben sollen. Naja gut, man gönnt sich ja sonst nichts. Oh, von dem Radfahrer. Üh, hofft er es versichert. Durchs Filmstudio, auch nicht schlecht. Au! Die brauchen neuen Statisten. Oh. Hey, warte auf mich! Ich hab den Müll begutachtet. Ich wollte sehen, ob die ordentlich getrennt haben. Okay. Ja, okay, gut. This meant to be your shit. Whatever you say. Wir können fliegen. Get off the road. Oh. Vorsicht, wenn man so schön in der Luft rumfliegt, muss man auch irgendwann wieder lenken. Ey, weg von meiner Straße. Oh, einfach mal in Gegenverkehr. Was kann da schon passieren? Remember, this is your Terrier's car. Hey, screw you too, homie. Oh. We going right. Fine. Mann, Mann, Mann. Left through the parking lot. Alright. Drücke H, um Scheinwerfer einzuschalten. So dunkel ist das doch gar nicht. I commit you from the shoulders, homie. Wo ballerst du denn überall lang, Mann? Die schönen Wagen gehen noch kaputt. You dumb motherfucker, that's the Union Depository. Oh, da habe ich ihn aus Versehen so ein bisschen angetickt, aber vielleicht wird das auch verdient. What you gonna slow the road for, dog? Move over so the traffic can flow through. Whatever, nigga. I'll let something flow through your ass. Dog, I ain't too sure that joke works, dog. Oh, shit. Oh, shit, the one time. Be cool, fool. We got the paperwork. Whatever, you explain that shit. Alter, die Blutflecken auf dem Auto. Explain that shit, my ass. Was? Erklären? Ich erkläre gar nichts. Ich fahre. Guten Tag, Herr Officer. Ich muss dann mal weg. Wichtige Geschäfte. Du weißt schon. Oh, das war schon so. Vor der Polizei fliegen. Ja, aber sehr gerne. Oh, da vorne. Hoffentlich wieder... Noch haben die keine Augen im Hinterkopf. Oh shit. Die irgendwo vor denen verstecken. Die Frage ist nur wo. Hier vielleicht. Eher nicht. Ah, sie haben mich verloren. Sehr gut. Bring das Auto zurück zum Autohaus. Da gehören Autos ja hin. Da werden sie geboren, da wachsen sie auf und da müssen sie auch später wieder hin zurückkehren. Aber ich glaube, die Blutflecken von der Motorhaube kann man auch einfach abwischen. Das heißt, das Auto ist noch wie neu. Da ist gar nichts dran beschädigt. Alles in bester Ordnung. Jetzt bloß keinen Unfall mehr bauen. Dann kann ich das noch als Neuwagen verkaufen. Fällt dann gar nicht auf. Ein kleiner Kratzer oder so. Da ist einer mit dem Einkaufswagen reingebrettert. War alles nicht meine Schuld. Hätte ich gerade gesagt, your car is the sh. My car is the shit. Whoop. Und da sind wir wieder im Auto, in der Autolaus. Premium Deluxe Motorsport. Oh, mit so einer Aufblas-Wackelpuppe da vorne, die finde ich geil. I don't like you and I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. Hey, you are all the same. You're disgusting. This racist insulted me. Hey, what's up, bro? Who you calling a nigger? No, I'm not calling nobody a nigger. Wait, what the fuck? I mean N-word. That's not cool, man. I don't say that. You fucking right and you better keep it right, cause this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That international businessman. I could not have said better myself. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this.
Wait a second. This guy right here? Him? Get him a hybrid. That's a real man's car. I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh? Money isn't an issue. This is the best part. Watch this when he real to me and he gonna get all his full money. Watch this. Look, man, I gotta go. Hey, Samuel, I'm out. I'll holler at you, homie. It's the best part, man. Ja, ja, wir hollern später. Are you sure you are man enough? Ach, guck mal, das sieht doch alles noch gut aus hier in dem Wagen. Das fällt gar nicht richtig auf. Jeder spielbare Charakter hat sein eigenes einzigartiges Auto. Oh, und das ist meins? Das sieht gar nicht schlecht aus. Gefällt mir. Komm zu Papa. Begib dich zu Franklins Haus. Moment. Radio aus. Auf Wiedersehen. Ich hab keine Lust, Stress mit der GEMA zu kriegen. Bad, grown and sexy bitch, if I ain't got a fat peasocket. Who you trying to impress? Your auntie Denise, with all that ass, nigga, she got ass. She grown, yeah. She grown into a fucking idiot. Nah, she sexy. Sexy? She more like obsessed Alter, with sex, Tante nigga. Zu baggern. Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women. Ich fahr ja mal quer und kreuz. Interessiert ja keinen. Ach, schöne Nachbarschaft. Man, shit, it's good to be home. Einfach in die Garage reingurken. Gurkenrage. What's up? Can a low come up in your crib? Man, fuck you. I see you at work. Oh, nigga, don't hate me, cause I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga. What? What? Das habe ich auch gerade gedacht. Ooh, honey. Y'all telling me? Oh, he here. We living on top of each other and it ain't right. Sprichst du über mich? Get on out of here. Okay, baby. Das ist auch mein Haus. I was on the phone, boy. Don't be listening. Hey. Ach, schönes Zimmer. Wenn du in dem Bett schläfst, wird der Spielstand gespeichert und es vergeht einige Zeit. Ah, der Spiegel sieht ein bisschen bröckelig aus, aber ich glaube, den müsste ich auch ein bisschen runterstellen. Bestanden, Franklin und Lama. Ach, das Lama war ganz nett, oder? Drücke E, um dich umzuziehen. Ja, wollen wir uns mal umziehen? Was hat denn so dabei? Anzüge. Der hat gar keine Anzüge. Na, das ist ja super. Dann ein anderes Outfit. Was hast du denn so? Blaues Hemd und Jeans. Grauer Kapuzenpullover. Gelbes Karo. Ey, das gefällt mir. Zieh das mal über. Du trägst diesen Gegenstand bereits. Ich weiß. Ich habe ihn extra angezogen. Oh, und dann speichern wir mal eine Runde. Zeigt ihm das auch an, dass ich speichere? Ach so, einfach drücken, dann speichert er schon. Ganz hervorragend. Ja, leg dich hin. Erstmal schön ausschlafen. Ah. Mach mal einen neuen Spielstand. Ja. Boah, man schon wieder aufstehen. Der scheiß Wecker, ey. Mist. Oh.